Hey, was machst du da? Beetbrüder, Beet-Beet-Brüder, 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 Beet-Brüder, Beet-Brüder, Beet-Brüderse, Brü, Hühner-Brühe. Yo Leute, was geht ab? Hallo, herzlich willkommen zurück zu einer weiteren und brandneuen Folge von Ey, was machst du da? Endlich wieder eine neue Folge, ich kann es selber kaum abwarten, ich bin total gespannt. Leute, heute dreht sich die Folge um die Beet-Brüder, Beet-Brüderse. Ich habe eine offizielle Anfrage bekommen seitens des Managements von Beet-Brüders. Und sie haben mich gefragt, ob ich denn nicht mal ein Song für sie kreieren könnte. Song für sie kreieren könnte. Beet-Brüder, sie bauen einfach, was sie wollen. Die Beet-Brüder sind Kollegen von mir, alte Freunde, alte Mannschaftskameraden. Das sind Leute, schon langjährige Weggefährten. Das sind Leute, die mit mir zusammen in Helingendorf vom Beckenrand gesprungen sind und mit mir zusammen Eckenfang gezockt haben. So eine Leute sind das. Ey, diese beiden Typen, diese beiden Flitzpiepen, ey, die haben genauso einen am Ballon wie ich. Ach, ich mag die beiden sehr. Deswegen passt es natürlich wie Faust aufs Auge. Wie Faust aufs Auge, dass ich einen Song für die beiden Chaoten mache. Als wenn es in Stein schon gemeißelt wäre. Meißeln? Alexa, was ist meißeln? Wer kennt die Beet-Brüders? Wer kennt die Beet-Buddies auf Instagram? Wer ist das? Falls ihr die Beet-Brüders noch nicht kennt, dann habt ihr echt schon was verpasst in eurem Leben. Ey, die Beet-Brüders. Ey, das sind zwei Leute. Das sind die Beet-Brüder. Und es ging schon wieder ruckzuck, dann ist dieser Song hier entstanden. Sehen Sie nun die Beet-Brüder. In einem Film von Regie-geführten Leuten und denken's von Ey, was machst du da? Für die folgenden Szenen und zu sehenden Bauprojekte wird von meinerseits keine Haftung übernommen. Hey, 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 hey. Hey, da kommen die Beet-Brüder. Legt meine Hand dafür ins Feuer. Keine Beet-Trüger, kennst du diese Beet-Brüder? Voll im Trend, so wie, äh, Promille auf dem E-Scooter. Hey, was geht, Bruder? Ihr macht den Garten schick, denn ihr seid meine Beet-Brüder. Du willst ne Karre bauen, ich schick dir an ne Gret rüber. Ey, diese Beet-Brüder, auch bekannt als Beet-Buddies. Manchmal am Verzweifeln, doch sie geben alles und ich öffne mir ein Bier. Und schaue ganz genau, was habt ihr beide denn da wieder schönes gebaut? Ach, ist das toll. Mensch, habt ihr klasse gemacht. Hey, schau auf dein Beet rüber. Da kommen die Beet-Brüder. Ohne diese beiden ist mein Beet einfach hinüber. Finden die beiden super, ey, die mit ihrem gelben Trecker. Reicht mir den Gartenschlauch und hör mal auf zum Hacker nach. Mein Beet-Brüder, mein Beet-Brüder. Du bist mein Beet-Brüder. Mein Beet-Brüder, du bist mein Beet-Brüder. Mein Beet-Brüder, du bist mein Beet-Brüder. Was bin ich? Mein Beet-Brüder. Du bist mein Beet-Brüder. Okay, okay. Ich bin dein Beet-Brüder. Ich bin dein Beet-Brüder. Oh, du bist mein Beet-Brüder. Hier geht es einfach super nur mit dir. Du bist mein Beet-Brüder. Haha. Hey, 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 hey Hey, da kommen die Beetbrüder Denk meiner Hand, da führen's Feuer keine Beettrüger Kennst du diese Beetbrüder? Voll im Trend, so wie, ey, Promille auf dem E-Scooter Hey, was geht, Bruder? Ihr macht den Garten, schickt in, ihr seid meine Beetbrüder Du willst ne Karre bauen, ich schick dir an ne Gret rüber Ey, diese Beetbrüder, auch bekannt als Beet-Buddies Manchmal im Verzweifeln, dass sie geben alles Und ich öffne mir ein Bier Und schaue ganz genau, was habt ihr beide denn da wieder schönes gebaut Ach, ist das toll, Mensch, habt ihr klasse gemacht Hey, schau auf dein Beet drüber, da kommen die Beetbrüder Ohne diese beiden ist mein Beet einfach hinüber Finden die beiden super, ey, die mit ihrem gelben Trecker Reich mir den Gartenschlauch und hör mal auf zu meckern, ha Reich mir den Gartenschlauch und hör mal auf zu meckern Hey, pass auf, ich nehm dir deine Krone weg Und taue euch allen auf die Fresse, nenne es Obelix, ne Speck